Bruno Peter Lewicki Was Liebe vollbringt, man kann es kaum fassen. Was Liebe vollbringt, man kann es kaum fassen. Noch vor kurzer Zeit konnte ich nur noch hassen, das Leben schien mir so sinnlos zu sein, ich war fast am Ende und zu oft allein. Du kamst wie ein Engel und machtest mir Mut, durch dich fand ich Hoffnung, nun wird alles gut. Dabei hast du selbst so viel Schlechtes erlebt und in manchem Traum dein Herz heute noch weppt. Wir lieben uns beide und das bringt uns Glück. Die Liebe, sie bringt uns das Leben zurück. Nun wollen wir gemeinsam des Weges gehen, im Alter vor Glück nur das Schöne noch sehen. Doch wenn wir uns beide dann geben das Wort, so müssen wir stark sein an jedem Ort. Denn wenn erst die Treue hat einmal gelitten, so ist das Vertrauen meist nicht mehr zu kitten. Es gibt einen Weg, unser Leben zu meistern, nur ein klein wenig für Gott uns begeistern. Nach seinen Geboten versuchen zu handeln, so wird er uns schützen und mit uns wandeln. Dieses Gedicht ist meiner geliebte Ella gewidmet. Und das wird er uns schützt.